Hi Petri, heute bin ich an meinem Hausgewässer, werde versuchen einige Rotaugen und einen Hecht zu fangen. Aber gerade Futter angemacht für die Rotaugen. Wollen wir mal sehen, vielleicht geht was. Mal schauen. Das Futter besteht aus Maden, Mais und Rotaugenfutter und Hanf. 2 Hände voll Hanf. Ich werde jetzt mal anfüttern, dann werden wir sehen, ob was geht. Eine Rotfeder. Schön. Kommen die Karpfen. Aber ich möchte ja nur Rotaugen. Super. Das war ein Aaland. Eine Schleie.
wunderschön. Hartes Maul. Tschüss. Wir wollen nur Rotaugen heute haben. Eine Brasse. So, jetzt habe ich wieder einen Hechtbiss. Aber nicht groß. Ab. Pech. Das ist ein toten Köderfisch. Ein Rotauge. Seht ihr? Das ist die Ausbeute an Rotaugen, ein paar schöne dabei. Da werde ich mir 8 Stück raussuchen und werde die zubereiten. Werde ich bei mir im Lager, in meinem Wikingerlager, werde ich die am Lagerfeuer zubereiten. Versuchen wir es nochmal. Jetzt. So, okay, ich werde jetzt mein Angelzeug einpacken. Dann werde ich aufs Grundstück fahren, werde die Fische zubereiten, ein Lagerfeuer machen und werde die Fische braten. Und das zeige ich euch auch noch, wie ich das mache. Okay, bis später. Tschüss dann. Hi Petri, bin wieder auf meinem Grundstück. Jetzt werde ich die Rotaugen zubereiten, wo ich gefangen habe. Ich habe mir 6 Stück rausgesucht. Hier sind sie, habe sie ausgenommen, geschuppt und mit dem Messer habe ich sie geritzt. Hier ist die Pfanne. Hier habe ich mir einen Tisch gebaut und ein Regal. So langsam wächst das Lager.
Feuer brennt. Da warten wir noch kurz, bis es etwas abgebrannt ist. Dann werden wir die Rotaugen darauf backen. Jetzt werde ich die Rotaugen salzen und pfeffern. In Mehl wenden. So. Öl in die Pfanne geben. Das Lagerfeuer stellen. So sehen die Rotaugen aus. Gesalzen, gepfeffert und in Mehl gewendet. So, jetzt können Sie braten. Oh, das sieht schon gut aus. Heiß. Ich habe jetzt 6 Rotaugen.
habe ich mir rausgesucht und die anderen Fische habe ich wieder schwimmen gelassen. Aber das reicht mir. Habe sie mit dem Messer aufgeritzt, dass sie besser durch sind und die Gräten auch. Jetzt bekommen sie eine Farbe. Heute sind sie gleich gut. Schaut mal, das sind die Rotaugen. Mein Messerspitze abgebrochen. Wow. Salz. Super. Gut. Der Nachbar baut an die Hütte. Schmeckt super. Bühnenweißes Fleisch. Perfekt. Durch das ich die eingeritzt habe, die Rotaugen,
Kann man die Krähen teilweise auch mit essen. Unverputzt. So, jetzt werde ich euch mal mein Nachlager zeigen. Die Rotaugen sind verputzt, haben gut geschmeckt. Werde ich, denke ich, öfters machen. War richtig gut. Hier nochmal den Tisch und das Regal. So, hier ist mein Holz. Hier ist die kleine Küche. Mein Räucherfass und mein Wikingerbett. Das habe ich jetzt gebeizt. Dann habe ich mir noch ein Wikingerschild gebaut. Und 2 Äxte. Die Äxte habe ich aus Holz habe ich die gemacht. Ich habe Originaläxte, aber die möchte ich nicht hier hinhängen, weil ich habe Angst, es wird eingebrochen. Deswegen. So. Hier kommt demnächst noch ein Tisch hin. Und dann bin ich fertig. Aber mir fällt schon noch was anderes ein. Ich kenne mich. Noch eine kleine Hütte werde ich noch bauen. So, das war's für heute gewesen. Ich habe Rotaugen gefangen, habe eine Schlei gefangen, habe einen Karpfen dran gehabt, ein großer, wo mir abgerissen ist. Hat die Schnur gesprengt, die Hauptschnur von den Rotaugen. Schnur, war klar. Dann habe ich 2 Hechtbisse gehabt, die habe ich versemmelt. Ja. Und 2 Brassen habe ich noch gefangen und ein Aaland. Also war ganz gut, hat Spaß gemacht. Und das mit den Rotaugen heute auch. Ne? Okay, in diesem Sinne wünsche ich euch viel Spaß am Wasser und im Wald. Euer Helfrichs Angelsport. Wir sehen uns. Tschüss, bis zum nächsten Mal.